Yo Leute! Oh shit, Voice Crack, was geht ab? Leute, herzlich willkommen zurück zur Team Food Challenge, No Food Challenge 2.0. Ich mache hier ein kleines Ankündigungsvideo und eine Roomtour vom ganzen Set, dass ihr das mal sehen könnt. Hinter der Kamera ist the one and only Leon. Okay, gut, vielen Dank. Das hier ist wieder das Wohnzimmer. Hier ist ein Mann, der boxen wird. Oh. Hallo. Guten Tag. Ich bin Dominik und ich werde boxen. Und ich werde hoffentlich so enden wie du. So, meine Damen und Herren, es geht weiter. Hier ist der Bildschirm, hier sieht man die ganze Zeit den Chat. Da können wir ablesen, ist, glaube ich, der Chat von Trimax. Hier Kameras und so. Es ist eigentlich der gleiche Ort wie beim letzten Mal. Wir sind direkt bei der Reeperbahn. Ich zeige euch das mal, das ist richtig geil. Ey, und ich muss auch ganz bisschen sagen, ich bin hier angekommen gestern und es hat sich so wie Heimat angefühlt. Weil wir waren eine Woche hier drin und man kennt alles, jeden Winkel. Dort unten, wo jetzt dieser Porsche steht, dort wurde irgend so ein Typ hops genommen von der Polizei. Hier kam die Feuerwehr. Hier links ist das NoHo, ein Club, in dem wir auch schon mal waren. Und vielleicht gehen wir dann auch noch in Puff. Mal gucken, was passiert. Hier ist die Küche, hier sieht man die Teams. Eli Rohat, Noah Chef Strobel, Max, Ronny. Max ist mit Ronny im Team. Abu und Breitenberg und ich und Niki. Und Mishak ist auch wieder da. Aber der ist jetzt am Arbeiten. Der muss noch vorbereiten für die Challenge. Ja, hier ist auch noch ein Bildschirm. Ja, so sieht es aus. Und crazy Update zum letzten Mal. Wir haben Hochbetten. Ja, ich werde wahrscheinlich unten pennen, weil Niki muss oben pennen. Also ein Team pennt immer in einem Bett. Das heißt eigentlich, Niki und ich pennen in einem Bett. Ich hätte es ein bisschen geiler gefunden, wenn wir nebeneinander gepennt hätten, weil dann hätten wir noch ein bisschen kuscheln können. Aber jetzt müssen wir halt so Händchen halten, so von unten nach oben. Aber das funktioniert auch irgendwie. Ja, dann haben sie noch gedacht, es ist lustig, wenn sie uns so einen Chicken Wing hinlegen. Ist ja für mich kein Problem, weil ich muss viel essen, Niki muss wenig essen und welches Team insgesamt, also ne, am meisten abgenommen hat und am meisten zugenommen hat oder am meisten Kalorien gegessen hat, der gewinnt dann. Das heißt, für mich ist eh kein Problem. Das heißt, ich weiß nicht, ob es schlimmer ist als letztes Mal, weil letztes Mal muss man fasten und beim viel Essen, ich glaube, es könnte sein, dass jemand kotzt tatsächlich. Was nicht so geil ist, aber es gibt, wie heißt es, Surströmming? So dieser Fisch, der stinkt. Geil! Oh yeah! Ich doch nicht ganz sauer! Den müssen wir, glaube ich, essen und irgendwie so scharfen Stuff auch. Wenn du 3 Tage lang full gefressen hast und dann musst du Surströmming essen, ist auch nicht so geil. Hier sind die Streaming-Setups. Hallo. Ja. Genau, hier drüben streame ich dann. Werden wahrscheinlich wieder 80 Leute zugucken. Richtig geil. Ja, dann geht's hier weiter durch den Gang. Hier ist die Umkleidekabine. Hier darf man nicht reinfilmen. Das ist Private Shit. Zeig mal meinen Koffer. Boah, geiler Zoom. Oh. Und jetzt wieder rauszoomen. So, das ist die Zigarren-Lounge. Hier gibt's. Ach so, das ist der Sound, wenn es eine Challenge gibt. Hier ist die Zigarren-Lounge. Hier haben wir letztes Mal Schach gespielt so. Ich hoffe, dass wir wieder Schach spielen. Und wenn wir nicht Schach spielen, dann würde ich mir hier einfach eine Zigarre genehmigen und setze mich hier hin und mache. Weil ich darf ja eh alles machen jetzt hier, weil wir dürfen essen, das heißt, wir dürfen tatsächlich alles machen. Das hier ist die Regie. Zoom, jetzt Zoom. Ihr streamt 24/7, ne? Ja, wir sind auch wieder immer hier. Pennt ihr diesmal nicht unterm Tisch? Die haben letztes Mal unterm Tisch gepennt. Was ist deine Meinung dazu? War lustig, aber auch gut, dass wir es jetzt nicht nochmal machen. Boah, aber krass, die Regie ist nochmal doppelt so groß wie letztes Jahr, ne? Es hat jetzt auch so Kameras, die sie hier steuern können und so. Geil. Wie viel kostet das? Keine Ahnung. Gut. Läuft bei denen. Läuft bei denen. Krass. Ach so, du bedienst das nur. So ein Hund. Wir müssen noch ganz kurz. Noah! Du darfst nicht zu fest. Wie geht es dir? Supi. Freust du dich? Ja. Ich darf 5 Tage dumm nichts essen. 5 Tage dumm essen. Ja, dumm essen, du Du isst nix, ne? Nö. Aber ich esse jetzt gleich. Stimmt, du kannst jetzt noch reinmasten. Ja. Ich bin am Fasten seit gestern Abend. Denkst du, es bringt was? Nö. Okay, was ist deine Prediction? Mit wem bist du im Team? Nee, da ist Chef Strobel. Mit Chef Strobel. Wie stehen so die Chancen, dass ihr gewinnt? Oder was würdest du sagen, ist bis jetzt das Team, das die besten Chancen hat? Da ich gefühlt erst abnehmen musste, zunehmen musste, abnehmen musste und jetzt erst mich darauf vorbereiten konnte, sind wir ein bisschen im Nachteil. Aber ich glaube, Favorit ist tatsächlich du und Niki, würde ich schon sagen. Weil Niki hat ein gutes Mindset. Jetzt musst du Zoom machen. Ja. Und danach kommen wir einfach. So, aber vielen Dank. Bitte. Ey, viel Spaß. Dir auch. Wir sehen uns nachher. Wir sehen uns. Tschüss. Ey, ja, schaltet ein auf Twitch. Das Ding geht jetzt los, wenn das Video online kommt. Einfach einschalten, angucken. Ja, kommt vorbei. Es wird lustig.